Ja, hi Leute. Heute mache ich mal ein Video und zwar diesmal versale ich ziemlich viel. Also jetzt nur was Fingerboarden angeht. Also ja, Sale, kein Trade-Video, also bitte nicht fragen, ob ihr irgendwie tauschen wollt oder so. Ich sale alles nur. Jetzt nicht denken, dass ich irgendwie aufhöre mit Fingerboard fahren. Ich fahre weiterhin Fingerboard. Werde mir auch wieder neue Sachen dazu kaufen und so. Und ja, auf alle Fälle in dem Video geht es um Sale-Sachen. Ja, also fange ich einfach mal an jetzt mit Rams, die ich versale und Raids. Also einmal versale ich die Black River Iron Low Rail. Also ich meine, die ist auch noch in sehr gutem Zustand. Ja. Naja, egal. Wie gesagt, ist in einem sehr guten Zustand. Ist auch noch gar nicht mal so alt. Also hier, das ist sie. Natürlich mit den beiden Schrauben hier. Ja, die versale ich einmal. Und dann geht's weiter. Versale ich die Funbox Box. Ja, wenn ihr wollt, kann ich Sticker abmachen, wie auch immer. Im Prinzip auch noch im guten Zustand. Jo. Dann versale ich noch die J-Ram. Hier, das ist sie. Auch die noch im sehr guten Zustand. Wie gesagt, Sticker mache ich gerne ab, wenn ihr sie nicht haben wollt. Es saßen ja nicht so viele Sticker drauf. Jo. So, und dann noch zwei Sachen. Einmal hier so ein Deck. Und zwar hatte ich das mal gekauft von Art Exercise. Also jetzt nicht gerade so die sagen wir, bekannte Marke. Ist im Prinzip keine Fingerboard-Marke. Trotzdem war das Deck, also ich fand es ziemlich gut. Hier. Ja, das Licht ist jetzt gerade nicht so gut. Vielleicht kann ich ein bisschen Licht anmachen. Nein, kann ich nicht. Kaputt. Also, hier auf alle Fälle. Ja, okay, das lasst euch davon nicht irritieren. Das mache ich ab. Das sind solche... Ja, nicht, dass ihr denkt, da wäre jetzt irgendwas kaputt. Ich mache es gleich mal ab. Also, ich versale euch natürlich jetzt wirklich nichts, was kaputt ist oder so. Braucht ihr keine Angst zu haben. So einer bin ich nicht. Also, nochmal so, hier. So. Wenn ihr wollt, kann ich euch dann noch ein paar Tech Deck Baseplates und Trucks und Wheels dran machen, wenn ihr wollt. Ja. Also, wie gesagt, hier, das versale ich noch. Dann, das habe ich mal von Robin bekommen. Ist im Prinzip ein Woodpecker. Nur halt leider ein bisschen versaut. Hat der Robin mit so einer Hurricane Fingerboard Graphic. Also, wem es trotzdem gefällt, wie gesagt, anschreiben. Dazu gehören, also zu dem Board gehören auch die Wheels. Das sind halt Tech Deck Wheels und Tech Deck Trucks, Tech Deck Baseplates. Dafür mit Black River Washers und Bushings. Und hier noch mit einer Lage Rip Tape. Sehr gut das. Ja. Also schreibt mich einfach mal an, wenn ihr was haben wollt. Und ja, was gibt's noch zu sagen? Im Prinzip nichts mehr. Aber ich sage jetzt immer alles, was ich versale. Einmal die Black River Iron Low Construct. Also Construct mit natürlich hier 2 Schrauben noch. Jo. Einmal. Dann die Funbox Box. Wie gesagt, Sticker kann ich abmachen. Dann hier die J-Ram. Dann Art Exercise Deck. Wie gesagt, Marke ist keine Fingerboard-Marke, trotzdem ist aus Ahornholz und ist wirklich im Prinzip eigentlich lässt sich sehr gut fahren. Wenn ihr wollt, wie gesagt, kann ich noch Trucks, Wheels und Baseplates dran machen. Müsst ihr mich anschreiben, wenn ihr wollt. Und dann halt hier noch das ehemalige Woodpecker. Ich weiß gar nicht, welches Woodpecker ist, was das für eine, keine Ahnung, hat Robin mal damals gekauft. Hat dann halt leider ein bisschen versaut. Egal. Jo. Also dann, das war's. Jo, haut rein. Und falls jemand noch Interesse haben sollte am Street Kicker, also
Street Kicker versale ich auch noch. Den habe ich jetzt gerade nicht bei der Hand. Keine Ahnung, wo der ist. Ich finde den nicht. Aber wie gesagt, Street Kicker versale ich auch noch. Und ja, dann bis zum nächsten Mal. Haut rein, macht einen Daumen hoch, macht einen Daumen runter, was auch immer ihr wollt, ist mir ziemlich egal beim Sale-Video. Und ja, dann bis zum nächsten Mal und keep on Fingerboarding und so, ne? Ciao.